Ein Märchen. Die Geschichte vom Schneesee. Es war einmal ein See, der war immer voll Schnee. Darum nannten ihn alle Leute nur Schneesee. Um diesen Schneesee wuchs Klee, der Schneesee-Klee. Der wuchs rot und grün und darin äßte ein Reh, das Schneesee-Klee-Reh. Und dieses Schneesee-Klee-Reh wurde von einer Fee geliebt, die fast so schön war wie Cheresat. Der überaus anmutigen Schneesee-Klee-Reh-Fee. Diese Fee hatte, wie alle Fee in dieser Gegend, 66 Zehen. 65 zu gehen und einen zum drehen. Und dieser 66. Zeh war natürlich der Schneesee-Klee-Reh-Fee-Dreh-Zee. Zehen drehen macht schrecklich Spaß. Doch einmal drehte die Fee im Übermut ihren Zeh zu sehr. Und er tat der Drehzeh schrecklich weh. Zum Glück wohnte am Schneesee eine reise Frau. Die weise Frau, eine Heckenhexe mit zwei schrecklichen Hackenhaxen, hoppte gerade vor eine Hucke Kräuter, als die kleine Fee gehumpelt kam. Guten Tag, beste Heckenhexe mit den Hackenhaxen. Guten Tag, nette Schneesee-Klee-Reh-Fee mit den 66 Zehen. Doch was sehe ich? Du humpelst? Was hast du denn? Schneesee-Klee-Reh-Fee-CW. Geht-Zee-Wee oder Dreh-Zee-Wee? Dreh-Zee-Wee. Ach, dann ist es nicht schlimm. Geht-Zee-Wee ist zäh und hält sich. Doch Dreh-Zee-Wee kommt und vergeht jäh. Und wodurch vergeht es? Natürlich durch der Heckenhexe herrlichsten Tee, den hellgelben Schneesee-Klee-Reh-Fee-Dreh-Zee-Wee-Vergeht-Tee. Und einen solchen hellgelben Schneesee-Klee-Reh-Fee-Dreh-Zee-Wee-Vergeht-Tee werde ich dir jetzt brauen. Die Heckenhexe mit den Hackenhaxen nahm Blätter von siebenmal sieben Bäumen und Blüten aus siebenmal sieben Träumen und brachte sie mit Milch aus sieben Eutern und Wurzeln von sieben Kräutern zum Schäumen. Und als der Sud abgeklärt hatte, weilte im Kessel der hellgelbe Tee. Na, wenn der nicht bitter schmeckte. Trinkt das aus, nette Schneesee-Klee-Reh-Fee. Auf einen Zug, beste Heckenhexe. Auf einen Zug, nette Schneesee-Klee-Reh-Fee. Da trank die Schneesee-Klee-Reh-Fee auf einen Zug den Schneesee-Klee-Reh-Fee-Dreh-Zee-Wee-Vergeht-Tee-Kessel aus. Und als der Schneesee-Klee-Reh-Fee-Dreh-Zee-Wee-Vergeht-Tee-Kessel ausgetrunken war, hatte der hellgelbe Schneesee-Klee-Reh-Fee-Dreh-Zee-Wee-Vergeht-Tee Und da stieß die glückliche Fee ein lautes Jochee aus, das dringst durch alle Wälder schallte. Sie hüpfte frohgebut nach Hause und auf dem Weg dorthin, da umarmte die Fee noch einmal ganz lieb das Reh. Im Klee am See voll Schnee. So, das muss er jetzt auch.